So, in der Permakultur sagen wir, das Problem ist die Lösung. Darum bin ich ja heute um 11:30 live gegangen, weil mein Problem ist, seit 3,5 Jahren, also seit Mai 22, es ist ja alles dokumentiert, betreibe ich den Hof Paradies in Triesta im Oberwallis, auf der Lötschberger Südrampe. Ich habe eine TDV-Nummer, ich habe einen Minimumsack von 0,02 treffe ich schon lange und schon mehr. Ich bin schon in der Landwirtschaftsschule gewesen, dort hat man mich rausgeschmissen, weil man mich nicht ernst nimmt. Ich habe alles schon gemacht, mit allen schon telefoniert und bin schon mehrmals verarscht worden. Mir sind schon Tiere umgebracht worden. Alles, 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 weil man mich nicht ernst nimmt. Und heute Morgen, ganz früh, hat mich Gott gesagt: „Hey, Colin, wenn du dich ernst nimmst, ich nehme dich ernst. Heute ist der Tag der Lösungen. Jetzt stehst du auf und gehst raus und gehst die Lösung holen.“ Jetzt zuletzt bin ich beim Sebastian gsi, beim zweiten Amt für Landwirtschaft. Ich bin bei beiden gsi. Und der Sebastian hat mir gesagt, er könne nichts machen, obwohl er der Chef ist. Ich muss zum Big Boss. Und darum bin ich um 11:30 live gsi, also um 11:45 bin ich live gsi, auf dem Parlamentsplatz in Sion, vor dem Gebäude. Und wenn vorher keine Lösung kommt, bin ich um 1:30 wieder live vor dem Parlamentshaus, weil heute ist Tag der Lösung bei Permakultur. Das Problem ist die Lösung und ich brauche mein Geld, das mir zusteht.